Mitenand. Hello there. Willkommen zurück. Bei Super Mario Odyssey. Sorry, habe ich dich verwirrt? Ja, ich wollte gerade irgendetwas mit der Badhose machen. Dort, wo echte Männer noch in pünkelten Shorts rumlaufen. Super, finde ich gut. Ja, es geht gerade los. Wir tun da gerade ein bisschen Bossfighten jetzt dann. Also zuerst da, wenn wir da noch runterstürzen und uns so einen huere Tintenfisch holen. Dort hat es einen. Ja, das haben wir schon. Ah ja! So, bist du bereit, um mich zu coachen? Ich bin so ready wie noch nie. So wirklich ready wie noch nie. Also komm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Was musst du eigentlich? Wahrscheinlich musst du mir auf die Kappe löschen, oder? Jawohl. Was längt's, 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 längt's. Oh, Hoppala. Nicht ganz. Hä? So, und jetzt gib ihm, gib ihm, gib ihm. No! Oh, muss das denn? Ich weiß es nicht mehr, aber das ist Irgendwie die logische Schlussfolgerung. Ganz genau. Ah! Gib nicht. Gib nicht, mach! Wo ist er? Wo ist er? Da Ah, ist er, nein. da ist er. Ja, ich glaube, das musst du wirklich machen. Seine Glatze kumpen. Seine schöne, glänzige, wabbelige, violette Glatze. Sieht ein bisschen aus wie der Andi. Ja, voll. Noch ein bisschen mehr Farbe. Ah! Mehr Farbe im Gesicht. Ach, komm, Kopf an die Chris, Stadt! Ah, come on! Gottfried Stüdeli! Er ist einfach ausgewichen die ganze Zeit. Wo, du kannst ja schräg starten. Ja. Wenn du beide Knöpfe drückst. Klar. Jetzt, Chris! Jetzt! Nein, ich glaube, das musst du gar nicht. Du musst ihn einfach mit Wasser füllen. Ja. Hoppala. Schau, der raged voll hart ab. Ah! Was für ein Aufstieg. Das ist schon gewesen. Nein, genau, nicht ganz. Hast du schon mal, du kannst ja am Ende vom Game kannst ja. Ich habe nichts Endgame-Zeugs gemacht. Was? Gar nichts? Nein. Ich bin immer groß im Schloss rumgelaufen. Okay, dann erspare ich dir die Information und dann schauen wir das zusammen an. Würde ich sagen, oder? Dann. Anyway, komm. Du Bastard. Es ist so, der Schluss ist mega cool. Ich habe es so mega gesehen, gekommen, dass es irgendwie nichts mehr Spezielles war. Nicht erzählen, nicht erzählen. Für die Leute, die es nicht gesehen haben, kommen. Ah, wer hat denn das nicht gesehen? Ich habe es nicht gesehen kommen. Es hat mich recht überrascht und es hat mich gefreut, dass ich es nicht habe gesehen kommen. Ja, das habe ich cool Sonst gefunden. bist du eigentlich immer so ein Ja, sonst erkenne So ein ich Zeugs Gesehkomer. relativ. Ein Co-Gesehener. Upsala. Oh. Geschlissen haben. Oh. Masterbrain! Explosion! Überall fliegen Teile von seinem Gehirn rum. Oh, da habe ich gerade Lust, einen Pulpo-Salat zu machen. Was für ein Ein Salat? Pulpo-Salat. Was ist Pulpa? Pulpo ist Tintenfisch? Tintenfisch, ja. Hast du Ich habe gern? Das gibt es in dem chinesischen Restaurant, wo wir nachher schon gehen. Ich hab einmal einen Tintenfisch gehabt bis jetzt. Und? Nicht so mein Fall gewesen, ehrlich gesagt. Nicht zu deinem Fall. Also ich habe es nicht wüst gefunden. Mein Aber ich habe es Fall einfach ist, ein dass bisschen wir jetzt komisch ins nächste Level kommen. gefunden. Das finde ich gut. Aber zuerst müssen wir das Kostüm posten gehen. Yeah! Ein Mond für dich! Was passiert jetzt? Ich weiß es nicht. Wir werden wegteleportiert. Das ist doof, weil ich kann jetzt eigentlich noch zu dem Laden wollen. Oh Mann, Digga! Oh, Das es sieht schon ist so schön aus. wunderschön. Ich glaube, das ist unser Thumbnail. Ist das unser Thumbnail? Was heisst das eigentlich, Daumennagel? Ja. Also, wortwörtlich übersetzt. Das hat sicher noch eine andere Bedeutung. Aber vielleicht. wieso Ich sagen wir weiß es das nicht. Keine Ahnung. Was bin ich? Engländer? Ja. Was ja? Ich habe gemeint, du bist Engländer, weil du so gut Englisch kannst. Ja, weil England das einzige Land auf der Welt ist, wo man Englisch redet, gell? Von wo kommst du denn sonst eigentlich? Ich bin Schweizer. Meine Mutter. Blödsinn. Was Blödsinn? Du bist so kein Schweizer. Ich bin hure fest ein Schweizer. Das stimmt schon. Ich bin Das da geboren und aufgewachsen. Das Gebünzlige ist schon ein bisschen schweizerisch. Du bist, glaub ich, der grössere Bünzli als ich. Ich bin Bünzli. Ja. Ja, Herr Gontonner. Hä? Jetzt bist du gerade sprachlos. Ja, schon hä? ein bisschen. Was wollte ich eigentlich sagen? Keine Ahnung, deine Mutter. Deine Mutter! Nein, meine Mutter ist portugiesische Kolonistin. Von Mosambik, wo in Südafrika aber aufgewachsen ist, und in Südafrika redet man Englisch. Und als sie dann in die Schweiz kam ist mit meinem Vater und mich bekommen hat, haben sie sich dann entschieden, dass er Deutsch redet mit mir und sie Englisch. Und darum kann ich beides. Oh, wow, du kannst ja ganz nebeneinander anders, als ich gedacht habe. Und das erfahre ich erst jetzt. Was hast du denn gemeint? Du bist Engländer. Das ist wegen der bleichen Haut. Was? Nichts, ist alles gut. Was habe ich eigentlich wollen? Ah ja, genau. Die Tür Dort dort musst du hinten. dort und dann bist du langsam Genau, kannst du dann aufhören, gehen wir. hä? Ja. Was? Aufhören? Wir haben Du erst hast gerade viel angefangen. zu spät angefangen. Ja, aber wem seine Schuld ist das gewesen? 5 Minuten Folge. Du bist auch eine 5 Minuten Folge. Ah, mach So, uns die was ist Türen da? auf, wir sind voll hawaiianisch. Hey, merci, gell? Ah, ciao, okay, viel Spaß gehabt, tschüss. Und jetzt? Müssen wir nur tanzen, gell? Wir nicht. Müssen wir tanzen? Ich weiss. Oh, wow. Hallo. Hey. Was? Hä? Ah, das ist So ein fesselndes Blödsinn. Gameplay gerade. Gut, die Aufnahme Es läuft. geht so lang. Yay! Komm da hin. No! Ja, aber komm dort an, ja. Du Stoffe. Bling. Okay. Danke vielmals, easy, ciao zusammen. Was? Wo ist da? Ich finde das so lustig. Danke. Ich finde dich auch so lustig. Irony of. Ich finde, wir machen das gut. Wir Ja, sind, wir wir sind haben beide das schon lustig, wir sind beide fantastisch, unglaublich unterhaltsam. Und Für uns selber. das langt, das langt. Ich meine, wenn es sonst niemand schaut, das ist übrigens das Kostüm, das ich gemeint habe, der Hut. Das mit der Unterhose zusammen wäre noch lustig gewesen. Aber das ist schon gut. Oh, excuse, Entschuldigung. Wow. Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Da, echt, Entschuldigung, für das du so eigentlich sonst anständig bist, ist das einfach wirklich so ein Der ist Ding. Das ist so nicht Rausgerutscht so, jetzt. Ja. Völlig unvorbereitet. Ja, du rutschst Muss mir man nochmal reinkommen. raus, ja. Hey. Ja, besser als reinrutschen, oder? Ah, Raffi, mach's nicht schlimmer. Das Kind schaut das. Wir wissen von mindestens einem Kind, das das schaut. Das versteht es noch nicht. Emily, bei den letzten 15 Sekunden echt oben zu heben. Jawohl, genau. Das funktioniert sicher mega gut, retroaktiv. Was hast du das Gefühl, in welcher Wie heißt das? Reihenfolge? Retroaktiv. Retroaktiv? Ja. Ah. Weißt du, was mir jetzt da kannst zeigen? Was? Wo das eine Level, das eine Mini-Dings gehabt hast, wo du etwa 150 Mal probiert hast und dich die Jasmin gefilmt hat dabei und es dann uns geschickt hat. Wow. Weißt du das noch? Ich mag mich erinnern, dass Aber sie ich es weiss, gefilmt ich has hat, aber ich eben weiß nicht mehr, was es war. Es war so ein mega Hindernisscheiß gewesen, Ja. wo dich dumm und dämlich genervt hat. Und ich möchte das gerne auch spielen, weil ich es eben nicht gefunden. Bei mir. Also auch nicht richtig danach gesucht, sagen wir es so. Schau, ich hänge am Fenster. Ah, das ist in dem Level gewesen, gell? Ja. Ja, das müsste ich nochmal Also ich habe es nachschauen. angenommen, weil es so pastellfarbig war. Ja. Also nicht, dass wir wüssten, wo es jetzt angeht, weil Wir müssen das natürlich zum ersten Mal spielen, gell? Ah, es ist plötzlich Tag geworden. Oh wow. Sind wir so lange unterwegs gewesen. Daylight. Ba-da-ba-da-da-da-da-da. Nicht. Was ist das? Das ist ein Lied. Ah, ja, jetzt so zeigst. Weißt du welches? Nein. Ah. Raffi. Du tust so schlecht singen, wenn die Jasmin pfeifen tut. Pause. Einfach Stille. Ah, ich glaube, ich weiß, welches Lied das du gemeint hast. Das heisst echt Day Night, Day Night. Ah. glaube ich. Ich habe, glaube auch immer Daylight verstanden. Soll ich das suchen? Ja, voll. Ich glaube, es ist Wir irgendwie kommen so sicher einen DMCA-Strike über, wenn wir es laufen lassen. Aber hey! Ein Goomba. Das Kid Cudi. Blödsinn. This place is a mess. Your last Wow. Das ist aber nicht das Original. Nein. Das Original laufen lassen. Das ist besser. Ja, aber was ist es? Keine Ahnung. Es ist ein La! Ein Lady. Das ist ein La! Ich glaube, das ist auch nicht besser. Da hat es ein paar gummige Tomaten, die uns. Yeah. Raffi, konzentrier dich. Komm, wir lassen es Konzentrier einfach, dich. ne? Jawohl, das ist, glaube ich, einfacher. Sorry für den Ausflug in die Musikwelt, die mich überhaupt nicht interessiert und überhaupt nicht meine Musik ist. Lava! Was? Clubmusik. Ja. Hey, hey, Club. Club. Ah, ich finde die Farbe so lässig. Ah, und dann ja. Das ist wirklich ein mega schönes Land. So einfach, aber auch irgendwie. Und vor allem der Low-Poly-Look finde ich irgendwie noch hure geil. Der was? Low Poly. Low Heisst das? Polygon. Wenig Polygon. Das ist, wenn du 3D-Objekte, je mehr Polygon das sie haben, desto runder sehen sie aus. Und wenn du die Polygon runter tust, dann nachher wird das Zeug so eckig. Darum sieht das Polygon-Pokémon so eckig aus. Das ist Porygon. Ja, aber das ist die Idee dahinter, ja. Ah! Siech! Och, Rigi. Warte, jetzt wie ist das gegangen? Irgendwie kann man ihn doch aufhalten, habe ich gemeint. Ich weiß es nicht mehr. Nein, nur umlenken. Ich habe gemeint, man kann ihn aufhalten. Nein, Irgendjemand nein, hat es gemacht, Mann. Hoppala. Wahrscheinlich nicht du. Hahaha. Hoppa! Hoi, Erika! Hoi Erika. Wer ist der Erika? Wer ist der Erika? Was, der Erika? Der Erika habe ich Ah, gesagt. Wer ist der Erika? Nein, was? Mann. Wie spreche ich, Mann? Oh, wie ein Ich kann den Yoda. Deutsch. Ah, ich bin. Oh, Erika ist mit mir in die Unterstufe gegangen. die Erika? Ja. Ich glaube mal eine Lehrika. Lehrika. Hast du eine Lehrerin? Ich hatte eine Lehrerin, eine Lehrerin, gehabt, die hat Erika geheißen. Deutsch ist schon sehr schwierig, gell? Lehrerin gehabt. Hast du eine Lehrerin gehabt? Eine Lehrerin. Wo Erika hat sie ab und zu Medikamente gebraucht, aber als es teuer war, hat sie Generika genommen. Oh, Oh! So blöd. Nein, es wird auch flach. Ich verstand es, wenn ihr das Zeugs gar nicht mehr schaut. Ich verstand es. Ich kann es nachvollziehen. Ich nicht. Wir sind hure lustig und ihr müsst uns toll finden. Der Chris findet sich schon selber genug. Nein. Cool. Das ist nur eine Fassade. Eigentlich bin ich daheim und brülle, weil ich mich scheiße finde. Ja, mindestens. Das ist, ich weiß nicht genau, was es jetzt gerade gebracht hat, aber es war lustig gewesen. Oh, lustig. Also lässig mit diesen Gabeln und Köchen und Gell? das ist einfach so cool. Es ist wie im echten Leben. Wow, mit so riesen Radiesli und... Ja, du bist auch Koch, oder? Das heisst, wenn du arbeitest, tust, siehst du aus wie eine Gabel. Ja. Kommt Ja. drauf an, wie lange dass ich geschlafen habe. Das kann man sicher. Ja, aber das habe ich nicht gedacht. Ah, wow. Ich habe irgendwie das Gefühl, es war da noch immer gewesen, da das versteckte Mini-Level. Ja, ich habe so eine Ahnung. Der Sound ist so cool da. Weißt du, von wo der ist? Mario 3. Schon? Bei den Ah, der Dingen. mit der Schatzkiste. Nein. Dort beim einarmigen Bandit-Dingens. Ja. So wie da halt. Jetzt! Jetzt! Nice! Wow! Ja! Das ist mein Kriegi. Dankeschön. Hast du das gesehen, Mann? Der Flip, den ich noch Das gemacht ist habe? wirklich so. Das ist schon ein bisschen schauerig. Jackpot im Schlemmerland. Easy Ciao. Tschüss. Woohoo! Was ist Ciao? Ich habe dem Typ Easy Ciao gesagt. Okay, easy Ciao. Nicht zu dir. Auch nicht zu unseren Kunden, habe ich sollen sagen. Kunde! Wer nicht zahlt, ist kein Kunde. Das stimmt, hä? YouTube sollte unser Kunde werden. Stimmt, ja. Weil wir so wahnsinnig Riesige Reichweite haben. und so ein hure gutes Produkt haben. Das Gibt's da noch Überprodukt? etwas? Nein. Ich will das versteckte Level. Das finden wir dann schon an. Dort Vielleicht- Dort hinten, hinten zum Boot machen. Was? Ich muss da zuerst schnell da raufgehen. Vielleicht nicht das Mal, wahrscheinlich nächstes Mal. Gibt es da noch etwas? Nein. Ah, wenn du drauf bleibst, gell? Jawohl. Ah, fuck you. Aber das ist kein Problem. Wir machen einfach diesen da. Nein, das ist nicht, was ich will. Ah so, ist gar kein Problem. Der Chris macht einfach diesen Ja. Lach mich doch aus. Da. Nein, ich lache nicht. Ich sag nur, dass du diesen da machst. Und diesen da sieht einfach ein bisschen doof aus. Oh! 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 Das wird mir nicht in den Sinn kommen. Nicht? Nein. Das erinnert mich ein bisschen an Mario Land 2. Stimmt. Wahrscheinlich ist das sogar eine Anspielung auf das. Das würde sogar noch Sinn machen. Hä? So. Weil Kopf! eigentlich ist sie nur eine Portung gewesen von irgendeinem anderen japanischen Game. Ja, wo sie denken, das verkaufen sie eh nicht. Ja. Ah, das glaube ich einfach nicht jetzt. Oh Mann. Das Problem war, dass, glaub, das eigentliche Mario 2 haben das Gefühl gehabt, ist zu schwierig für die Amerikaner und die Westeuropäer. Westeuropäer? Die Westlichen generell. Und darum haben sie gedacht, lassen sie es sein. Europäer sind westlich für die Japaner. Ja, das habe ich gemeint. Ja. Darum, ich kann nicht Westeuropäer eigentlich wollen sagen. Ja. Jetzt hat es noch irgendeine Bohne, die man Du noch sagst halt drücken gerne mal Sachen, kann, die nicht stimmen. ja, oder wo du gar nicht willst. Ups. Sorry. Hey Koch, willst du Bohnen angehen? Psch. Passiert dir das auch, dass Leute einfach dir Bohnen anschmeißen? Hey, ja, oder ganz anders. Bohnen. Und mir ist schon, das sind schon Sellerie ist entgegengeflogen gekommen, Rande, ich habe so Chef Wieso sind Köche so aggressiv? Weil sie einfach geile Siechen sind. Das macht gar keinen Sinn, Raffi. Nein. Weil es halt der ganze Stress und der Druck und die Verantwortung. Und Ja, aber dann lass es doch nicht an den Leuten aus, die dir helfen sollten, oder Ja, nicht? wenn sie da eben nicht helfen, sondern einen Strich durch die Rechnung machen, weil sie einfach doof sind und nicht arbeiten können, dann gibt es halt mal einen. Das dunkt mich Da fängst du halt mal Fies. einen. Ja, aber das ist halt. Ich mein, auf dem Bau fängst du auch mal einen. Ist eben Frag den nicht Hergi. cool. Frag den Hergi, der hat sicher schon mehr als genug gefangen. Und jetzt gibt er wahrscheinlich. Was ist er? Ist er auch Küchenchef? Stefan, glaube ich. Ah, okay. Und Stefan, bist du meistens musst du noch mehr machen als der Küchenchef. Ja, logisch. Das ist der allergefährlichste Job, ist Stellvertreter in einer Küche. Weil du wirst von oben ab angeschissen und musst die, die du eigentlich gerne hast, auch noch anschiessen. Das ist wirklich. Hey, sinke mir, nein. Wir halten jetzt nicht einfach. Nein, wir halten jetzt nicht da. Wieso nicht? Nein, also wenn du schon der Koch bist, dann stehst du verdammt vor der Suppentopf. Okay. Stimmt, hä? Gut. Hey, mia, ma che pizza! Da schau jetzt, wer ist jetzt der Küchenchef? Der hinter dir oder du? Willst du nicht nebeneinander stehen? Ja. So. Er ist meine Hilfsgabel. Okay? Super. Fantastisch. Gut. Ja, dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Wenn wir die Suppe da. Ah, Raffi. Die Suppe ist Raffi. heiß. Raffi. Gut gemacht. Wenn wir die Suppe da fertig kochen. So. Schau mal, wenn er sich verbrannt hat. Der arme Mario. Naja, also. Bis zum nächsten Mal. Ade. Bis ciao.